Schon von weitem gehörst du die Gesellen brüllen, grölen, Witz erzählen. Der Essel schaut zum Feister rein, sieht die Räuber trinken. Aber wie? Sie lötet Bier und Schnaps und Wein, Bröst schenken sie immer wieder ein. Sie sitzen um einen grossen Tisch, der voll mit guten Sachen ist. Der Räuber hört man brüllen. Ruh! Ich singe ein Lied, jetzt hörst du zu!